Früchte der Erde, das Leben, die Freude am Leben, die Liebe, die Freude aneinander, die Freiheit und der Friede. Danke Gott für alles und hilf uns, es zu bewahren. Erntedank. Dank für alles, was uns geschenkt wurde und wird. Die Freiheit der Kinder Gottes in der Taufe, die Kraft des Heiligen Geistes in der Firmung, die Gemeinschaft mit Jesus Christus im Heiligen Mahl. Danke Gott für alles und hilf uns, es zu bewahren. Liebe Schwestern und Brüder, beginnen wir diesen Erntedank-Gottesdienst im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gott ist der Schöpfer von Himmel und Erde und von allem und allen darin. Von ihm kommen alle guten Gaben. Er ist mit euch allen. Und mit deinem Geist. Erntedank. Dank für alles, was uns geschenkt wurde und wird. Auch wenn wir, liebe Schwestern und Brüder, das oft gar nicht mehr bemerken, gar nicht mehr wahrnehmen, gar nicht mehr honorieren, gar nicht mehr respektieren. Heute, am Erntedankfest, sind wir aber in besonderer Weise dazu aufgerufen. Dank für die Ernte des Jahres 2021. Rufen wir ihn, unseren Gott, an, um seinen Segen für die Erntegaben hier in unserer Kirche. Sie sind Zeichen für all das, was Menschen in diesem Jahr aus Garten, Feld, Wiese, Weinberg und Wald ernten haben können. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott. Du hast das Land gesegnet und es reich gemacht. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott. Dein Sohn hat Brot und Fische gesegnet und sie den hungernden Menschen ausgeteilt. Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, du bist der Schöpfer des Himmels und der Erde. Alles hast du wunderbar gemacht. Du hast junges Grün, alle Arten von Pflanzen und Bäumen wachsen lassen. Die Früchte der Natur gibst du uns zur Speise, aus Wiese und Feld, aus Garten, Weinberg und Wald. Den Menschen hast du dazu bestimmt, die Erde zu bebauen und ihren Reichtum recht zu nutzen. Wir freuen uns heute über die Ernte dieses Jahres 2021 und bitten dich, segne alle, die sich an der Ernte dieses Jahres, an der Vielfalt der gewachsenen und gereiften Früchte erfreuen. Lass uns dankbar sein für alles, was du schenkst. Lass uns deinen heiligen Namen bewahren und dich für deine Schöpfung und für alles und für alle in ihr preisen. Lass uns immer wieder voll Freude davon kosten. Lass uns darüber aber auch die Armen und Hungernden nicht vergessen, sondern hilf uns in Reichtum deiner Güte mit ihnen zu teilen, damit auch sie teilhaben an der Fülle deiner Gaben. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn.
Schöpfer. Du hast den Menschen die Erde anvertraut. Wir danken dir heute für die Ernte dieses Jahres und bitten dich, nähre damit unser irdisches Leben und gib uns immer das tägliche Brot, damit wir dich für deine Güte preisen und mit deinen Gaben den notleidenden Menschen helfen können. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Leben ist und Leben schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Deuteronomium. Mose sprach zum Volk. Er sagte: Wenn der Herr, dein Gott, dich in ein prächtiges Land führt, ein Land mit Becken, Quellen und Grundwasser, das im Tal und am Berg hervorquillt, ein Land mit Weizen und Gerste, mit Weinstock, Feigenbaum und Granatbaum, ein Land mit Ölbaum und Honig, ein Land, in dem du nicht armselig dein Brot essen musst, in dem es dir an nichts fehlt, ein Land, dessen Steine aus Eisen sind, aus dessen Bergen du Erz gewinnst. Wenn du dort isst und satt wirst und den Herrn, deinen Gott, für das prächtige Land, das er dir gegeben hat, preist, dann nimm dich in Acht und vergiss den Herrn, deinen Gott, nicht. Missachte nicht seine Gebote, Rechtsvorschriften und Gesetze, auf die ich dich heute verpflichte. Und wenn du gegessen hast und satt geworden bist und prächtige Häuser gebaut hast und sie bewohnst, wenn deine Rinder, Schafe und Ziegen sich vermehren und Silber und Gold sich bei dir häuft und dein ganzer Besitz sich vermehrt, dann nimm dich in Acht, dass dein Herz nicht hochmütig wird und du den Herrn, deinen Gott, nicht vergisst, der dich aus Ägypten mit Sklaven ausgeführt hat, der dich durch die große und furchterregende Wüste geführt hat, durch Feuernattern und Skorpione, durch ausgedörrtes Land, wo es kein Wasser gab, der für dich Wasser aus dem Felsen der Steilwand hervorsprudeln ließ, der dich in der Wüste mit dem Manna speiste, das deine Väter noch nicht kannten, und der all das tat, um dich gefügig zu machen, dich zu prüfen und dir zuletzt Gutes zu tun. Dann nimm dich in Acht und denke nicht bei dir: Ich habe mir diesen Reichtum aus eigener Kraft, mit eigener Hand erworben. Denk vielmehr an den Herrn, deinen Gott. Er war es, der dir die Kraft gab, Reichtum zu erwerben, weil er seinen Bund, den er deinen Vätern geschworen hatte, so verwirklichen wollte, wie er es heute tut. Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Paulus an die Korinther. Brüder, ich habe gepflanzt, Apollos hat gegossen, Gott aber ließ wachsen. So ist weder der etwas, der pflanzt, noch der begießt, sondern nur Gott, der wachsen lässt. Wer pflanzt und wer begießt, beide arbeiten am gleichen Werk. Jeder aber erhält seinen besonderen Lohn, je nach der Mühe, die er aufgewendet hat. Denn wir sind Gottes Mitarbeiter. Ihr seid Gottes Ackerfeld, Gottes Bau. Der Gnade Gottes entsprechend, die mir geschenkt wurde, habe ich wie ein guter Baumeister den Grund gelegt. Ein anderer baut darauf weiter. Jeder soll darauf achten, wie er weiterbaut. Wort des lebendigen Gottes. Selig die Armen sind vor Gott, denn ihnen gehört das Himmelreich. Der Herr ist mit euch Und mit deinem Geist. aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit sprach Jesus zu der Volksmenge: Gebt Acht, hütet euch bei jeder Art von Habgier. Denn der Sinn des Lebens besteht nicht darin, dass ein Mensch aufgrund seines großen Vermögens im Überfluss lebt. Und er erzählte ihnen folgendes Beispiel. Auf dem Felde eines reichen Mannes stand eine gute Ernte. Da überlegte er hin und her: Was soll ich tun? Ich weiß nicht, wo ich meine Ernte unterbringen soll. Schließlich sagte er: So will ich es machen. Ich werde meine Scheunen abreißen und größere bauen. Dort werde ich mein ganzes Getreide und meine Vorräte unterbringen. Dann kann ich zu mir selber sagen: Nun hast du einen großen Vorrat, der für viele Jahre reicht. Ruh dich aus, iss und trink und freu dich des Lebens. Da sprach Gott zu ihm: Du Narr, noch in dieser Nacht wird man dein Leben von dir zurückfordern. Wem wird dann all das gehören, was du angehäuft hast? Und Jesus sprach weiter: So geht es jedem, der nur für sich selbst Schätze sammelt, aber vor Gott nicht reich ist. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Erst wenn etwas fehlt, merkt man, dass es nicht selbstverständlich da gewesen ist.
Dieser Satz, eine alte Weisheit, trotzdem so aktuell wie je und je. Erst wenn etwas fehlt, merkt man, dass es nicht selbstverständlich da gewesen ist. So vieles nehmen wir als selbstverständlich hin, dass wir beispielsweise in Frieden leben, dass wir genug zu essen und trinken haben, dass wir zumeist jedenfalls gesund sind, dass wir unsere Freiheit genießen können und vieles weitere mehr. Erst wenn das mal nicht der Fall ist, merken wir, was uns an großem Geschenk ist und was dann eben fehlt. Nehmen wir nur mal die Freiheit. Es ging uns einfach nur gut. Ich sage zu gut. Bis Corona kam. Bis die Freiheitsrechte, bis die menschlichen Grundrechte beschnitten wurden. Plötzlich konnten wir uns nicht mehr frei bewegen. Plötzlich merkten wir, wie weh es tut, wenn wir nicht einfach, wann wir wollen, wie wir wollen, rausgehen können, in ein Gasthaus gehen können, zu Freunden können, zu Bekannten können, ja, zur Familie können. Gott sei Dank hat sich das jetzt wieder geändert. Gott sei Dank. Genauso sollten wir es als Christen sehen, liebe Schwestern und Brüder. Gott sei Dank dafür gesagt. Oder, dass wir zu essen und zu trinken haben und das im Überfluss. Auch das war in der zurückliegenden Zeit nicht selbstverständlich. Es war zwar kein Engpass, wie so manche befürchtet haben, aber es war einfach nicht so, wie es immer war. Gott sei Dank hat sich alles wieder normalisiert. Gott sei Dank dafür gesagt. Liebe Schwestern und Brüder, dafür haben wir Erntedank. Auch das ist Dank an Gott für die Ernte. Es geht um unser Leben. Es geht um die eingebrachte Ernte. Es geht darum, was gesät wurde, nicht nur im Garten, Wiese, Feld, Wald. Es geht um das, was gesät wurde und was zur Reife kam. Auch wenn es in diesem Jahr, im Frühjahr, streckenweise recht kalt und nass war. Auch wenn die Ernte dieses Jahres vielleicht nicht so üppig ausgefallen ist. Es besteht kein Grund zum Jammern, sondern wir haben allen Grund, Gott Dank zu sagen für die Ernte dieses Jahres. Nicht nur für das, was gewachsen und gereift ist, sondern für all das, was uns geschenkt worden ist. Wenn wir zusammenhelfen, wenn wir teilen, nicht nur im kleinen Kreis, sondern sogar weltweit, dann reicht es für alle. Der Sinn besteht nicht in einem Leben im Überfluss, sagt das Evangelium, sondern wir sollen für das danken, was wir zum Leben brauchen und haben. Gott sei Dank
dafür gesagt. Es gibt so vieles, liebe Schwestern und Brüder, wofür wir danken können, danken sollen. Nehmen wir doch nur den Tag der Deutschen Einheit, der auf diesen Erntedank-Sonntag fällt. Seit 31 Jahren sind wir wieder ein deutsches Volk. Wir haben allen Grund, Dank zu sagen, dass wir wieder zusammengehören, dass wir miteinander in Frieden leben können. Gott sei Dank dafür gesagt. Dankbare Menschen leben länger und gesünder. So lautet eine wissenschaftliche These. Dazu gibt es zahlreiche Bücher und Schriften. Dankbare Menschen leben länger und gesünder. Es gibt so vieles, wofür wir danken sollten und dürfen. Das, was wir haben und sind, ist alles andere als selbstverständlich. Seien wir dankbar, auch für so manche geschenkte Kleinigkeiten. Schließen möchte ich mit einer Geschichte. Es war einmal ein Bauer, der steckte jeden Morgen eine Handvoll Bohnen in seine linke Hosentasche. Immer, wenn er während des Tages etwas Schönes erlebt hatte, wenn ihm etwas Freude bereitet oder er einen Glücksmoment empfunden hatte, nahm er eine Bohne aus der linken Hosentasche und steckte sie in die rechte. Am Anfang geschah das nicht so oft. Aber von Tag zu Tag wurde er aufmerksamer auf die kleinen Geschenke. Und von Tag zu Tag wurden es mehr Bohnen, die von der linken in die rechte Hosentasche wanderten. Er hatte Grund zum Danken und er stellte fest, er hatte immer mehr Grund zum Danken. Für so viele Kleinigkeiten, die er bis dahin als selbstverständlich empfunden hatte. Immer, wenn er Grund zum Danken hatte, wanderte er eine Bohne von der linken in die rechte Tasche. Und am Abend, wenn er zu Bett ging, zählte er die Bohnen der Dankbarkeit in seiner rechten Hosentasche. Bei jeder Bohne konnte er sich an das positive Erlebnis erinnern. Zufrieden und vor allem dankbar, glücklich schlief er ein. Liebe Schwestern und Brüder, empfinden wir das auch so? Lernen wir, dankbar zu sein. Ich füge hinzu, lernen wir wieder, dankbar zu sein. Es gibt so vieles, wofür wir dankbar sein können, wofür wir sagen können, Gott sei Dank dafür. Amen.
wir voller Dankbarkeit für alles, was uns tagtäglich neu schenkt. Zu ihm bringen wir aber auch unsere Anliegen und Bitten. Schenke allen Menschen weltweit Respekt vor der Schöpfung und halte in ihnen die Sorge um eine gute Zukunft lebendig. Gott, Ursprung allen Lebens. Wir bitten dich. Schenke allen Christen das Staunen über die Schönheit der Erde, aber auch die Dankbarkeit für deine Gaben, damit wir den Reichtum bewahren und ihn mit anderen teilen. Gott, Ursprung allen Lebens. Schenke allen, die in der Lebensmittelproduktion tätig sind, Ehrfurcht vor den Gaben der Natur und lass sie ihre Verantwortung für die Menschen erkennen. Gott, Ursprung allen Lebens. Schenke allen Menschen, die sich in unserem Land und überall auf der Welt für soziale Gerechtigkeit einsetzen, Mut, Fantasie und Entschiedenheit. Gott, Ursprung allen Lebens. Schenke allen unseren Landsleuten eine tiefe Dankbarkeit für die friedliche Vereinigung unseres Landes und lass uns gemeinsam an einer guten und demokratischen Zukunft bauen. Gott, du Ursprung allen Lebens. Schenke unseren lieben Verstorbenen und allen verstorbenen Menschen das ewige Leben bei dir. Gott, du Ursprung allen Lebens. Schenke unseren Anliegen, den Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft, den Anliegen aller Menschen guten Willens, die wir in einem Augenblick der Stille vor dich bringen, Gehör und Erhören. Gott, du Ursprung allen Lebens. So danken wir dir, unserem Herrn, der du die Welt in deinen Händen hältst und der du die Welt unserer Sorge anvertraut hast. Lob und Preis und Dank sei dir heute und für alle Zeit und Ewigkeit. Lasst uns beten. Herr unser Gott, segne, so bitten wir, die Früchte der Erde und unserer Arbeit, die
die wir voll Dankbarkeit vor dich bringen. Heilige nun Brot und Wein für unsere Feier und lass uns durch die Kraft der Eucharistie Frucht bringen für uns selbst, für unsere Lieben, für alle Menschen, denen wir begegnen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Wo habt ihr eure Herzen? Wir haben es zu deinem. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Wir danken dir, Gott und Vater, Schöpfer der Welt, für die köstlichen Gaben, die wir von deiner Güte Tag für Tag empfangen. Für die Früchte der Erde, für das Vieh und ihre Weiden, für die Fische des Wassers, für Quellen und Weinstock. Wir danken dir für die Kraft der Sonne, die die Ernte dieses Jahres hat reifen lassen. Und für alle Menschen, die unserer Nahrung und unserer Freude mit ihrer Arbeit gedient haben. Wir danken dir für jene, die uns gelehrt haben, das Brot mit den Hungernden zu teilen und dich zu loben für dein Werk. Mit ihnen stimmen wir ein das Lob, das Engel und Heilige dir darbringen und singen zu deiner Ehre. Ebenso nahm er nach dem maligen Kelch dann den wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes meinten, dass wir euch und für alle berossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Amen.
sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohl gefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensknechte und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinden, aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft, aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Anna Bittner und ihren Kindern an den verstorbenen Ehemann und Vater, mit den Sodalen der Marianischen Männerkongregation Tiefenbach, an den verstorbenen Sodalen Johann Weber, mit Anna Bauer, an ihre Anliegen zur immerwährenden Hilfe Mariens, mit seinen Enkelkindern an den verstorbenen Opa Hermann Vogel, mit Maria Rettinger an ihren verstorbenen Ehemann, sowie schließlich mit den Geschwistern Riedl, an die verstorbenen Eltern, an die verstorbene Schwester Marianne, an den verstorbenen Bruder Josef und an den verstorbenen Onkel Kino. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische setzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir wohl ein mächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Wir haben allen Grund, Gott immer wieder neu Dank zu sagen für so vieles. Fassen wir es zusammen, Dank zu sagen für das Leben, für unser ganz persönliches Leben, für das Leben aller Menschen, aller Lebewesen, für das Leben dieser Welt. Wir haben allen Grund, ihm zu danken und ihm und seiner Führung zu vertrauen. Er ist wie ein guter Vater und eine liebende Mutter zugleich. Beten wir zu ihm, wie Jesus es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, ja, wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen.
alle Zeiten euch an. Und mit deinem Geist. Schauen wir auf Gottes größtes Geschenk, auf seinen Sohn Jesus Christus. Zeichen seiner Liebe, Zeichen seiner unendlichen Liebe. Er, Jesus Christus, ist gekommen, um die Schuld aller Menschen und der ganzen Welt hinwegzunehmen. Rufen wir voll Vertrauen zu ihm: Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Guter Gott, gib, dass dieses heilige Mahl, durch das Jesus in unserer Mitte gegenwärtig ist, in uns und durch uns Frucht bringt. Wir bitten dich, schenke uns Tag für Tag, was wir zum Leben brauchen, und führe uns ein zur ewigen Vollendung. Mit ihm, Jesus Christus, unserem Herrn. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, am Ende dieses Gottesdienstes sage ich ein herzliches Vergelt's Gott Ihnen allen fürs Kommen und Mitfeiern. In besonderer Weise danke ich unserem Kirchenchor unter der Leitung von Frau Claudia Babel, unserem Organisten Herrn Stefan Dietz, für die wunderbare musikalische Gestaltung dieses Gottesdienstes. Vergelt's Gott dafür. Ein herzliches Dankeschön, ein herzliches Vergelt's Gott sage ich aber heute in besonderer Weise dem Team um Frau Monika und Bianca Niederer für die wunderbare Gestaltung dieses Erdtags. Vergelt's Gott dafür. Es ist wirklich eine Schau, es ist wirklich ein Hingucker, der beruhigt hat. Wir haben allen Grund, dankbar zu sein, denn erst wenn etwas werden wird, für mich selbstverständlich wird leider alles halten. Gott sei Dank dafür gesagt, nicht nur am Erntedankfest, sondern immer wieder am besten Tag für Tag. Ein Blick auf das kommende Wochenende. Beachten Sie bitte, dass wir am kommenden Samstag keinen Vorabendgottesdienst in unserer Pfarreiengemeinschaft feiern. Am kommenden Samstagnachmittag ist am Schönbrunn Festgottesdienst zum 275-jährigen Jubiläum der Schönbrunnenkapelle. Der Festgottesdienst beginnt um 16 Uhr. In unserer Pfarreiengemeinschaft feiern wir dann am kommenden Sonntag 8:30 Uhr, bitte beachten, hier in Tiefenbach Gottesdienst und um 10 Uhr in Treffenstein. Liebe Schwestern und Brüder, bitten wir Gott um seinen Segen, um seine guten Wünsche für uns. Auch diese sind im Grunde nicht selbstverständlich, aber er möchte sie uns mit auf den Weg geben. Er möchte in ihnen selbst an unserer Seite sein. Prächtige Strahlen der Sonne, kräftige Stürme des Windes, mehrstimmige Lieder der Vögel und tanzende Schmetterlinge laden ein zum Hören und Schauen. Scharen von bunten Vögeln, Schwärme von fleißigen Bienen, Gruppen von spielenden Kindern und Glücklichen, denen keine Stunde schlägt, bringen einen Gruß aus dem Himmel. Menschen, die sich einfach aneinander freuen und das Leben miteinander feiern, von der Geburt bis zur Sterbestunde, auch über den Tod hinaus, sind füreinander ein Segen. Junge und Altgewordene, die aus der Hoffnung leben und Zeichen der Hoffnung für andere setzen, wirken mit an einer menschlichen Zukunft für diese Welt. Sie spannen den Regenbogen der Treue. Und mittendrin Gott sei, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.